Ja, was haben sie denn gemacht? Ja, das weiß ich ja auch nicht. Sie wissen nicht, was sie für Strafen haben. Nee, die sagen, das ist wohl viel, aber ich weiß das nicht genau. Das kann ich Ihnen nicht sagen. Ja, da hätte Cola, Sie kommen bitte mit mir mit. Darf ich im Bus fahren? Du wolltest noch was von uns? Bitte. Wir fahren vorne in dem Wagen hier mit. Bruder, was hast du gemacht, dass du hier willst? Milchschnitter, Bruder. Lass ihn mal in Ruhe, der Dame. Was ist denn mit Ihnen verkehrt, Junge? Man hat Ihnen keiner als Kind das Respekt beigebracht. Du bist doch keine Frau, Digga. Ja, Digga, du bist doch im Knast. Ui, Ehre, was darf? Denkst Ehre? Bottega und Ehre sind eh die geilsten Cops. Gibt, Digga, also nicht geil. Ich weiß, Digga, gar nicht. Die sind korrekt, Digga, die sind auch. Jetzt mal ehrlich, ich weiß, dass ihr dazu kein Statement abgibt, Bruder. Aber es gibt 1000 Cops, Alter, die hätten Chief-Position 1000 Mal mehr verdient, Digga. Oder ja. Hernandez, Digga. Ich komm aus Atlanta, Bruder. Aber ich hab dir doch auch gesagt, warte, ich google das, wo das in Germany ist, Digga. Normal, Digga. Ja. Los Santos ist eine Insel, Bruder. Ich bin gekommen, nämlich im Kodein, Bruder. Manchmal Kokain, Digga. Wie geht's Ihnen, Ehre? Ich mach das, Digga. Mann, Digga. Digga, das ist der geilste Bulle, der macht seinen Job, Digga, aber macht seinen Job so mit, wie sagt man, der. Er ist halt korrekt, Digga, er ist kein Wichser. Mit Ehre. Wenn du gefickt wirst, wirst du gefickt, aber. Oh, das wenn du nicht gefickt wirst, dann fick dich doch nicht, Digga, wie manche andere wollen. Ey, Ehre, Digga. Oder hier vorne ist doch noch FIBD, die haben auch Platz, ja? FIBD liebt mich jetzt für die Aussage, Digga. Ey, Digga, jetzt bereue ich es, dass ich in diesem scheiß Intercept mitten in der Nacht werden Ghetto-Träume war, Bruder. Bruder, die warten 5 Stunden. Stimmt, Digga, bestimmt. Du bist Second OC, Bruder. Second Original Cop. Also der heftigste in dem Auto ist ja der Krawattenträger hinten drin, ne? Und der hat eine Fliege, Bruder. Der hat eine Fliege, wollte ich gerade sagen, Bruder. Der hat mehr Straftaten als die alle zusammen. Echt jetzt? Echt? Der weiß gar nicht, was er gemacht hat, Bruder. Gemacht? Ja. Umgebracht? Hast du mal gezogen, Bruder. Ja, bei mir hat er nicht mal bemerkt. Das erste Mal, wo ich verknackt wurde, Digga, das war sogar Ehre. Er macht Ehre Tweedy mit Motorrad her. Ich glaube, es geht los, Ehre. Digga, heute ist bester Tag, Digga. Musik fehlt immer noch. Ja, oder? Gleich brauchen wir Unfall wegen deiner Musik, Digga. Bester Mann, Bruder. Bester Mann, Logic, Digga. Wir sind auf jeden Fall in dem coolsten Auto, Digga. Oh, jetzt geht's los, Alter. Bruder, das ist das Lied, das übertrieben kennt. Bruder, Ehre hat richtig Musikgeschmack. Ich kenn das gar nicht, glaube ich. Doch, Digga, ich kenn das. Oder wie heißt das? Bam, Bruder. Der knallt schon, der Typ. Aber ich verstehe den Typen mit der Fliege, Digga. Der weiß nicht mal, warum der im Knast sitzt. Jetzt sitzt er in einem Auto, wo wir Musik hören. Und wie auf eine Party fahren, ne? Fehlt Joints und Alk, Bruder. Wir hauen die gegen den Zaun, Bruder. Gib ihm. Wir haben Dings. Front-Dings da oben. Ehre, Digga. Ich freue mich schon auf diese Latschen. Die sind so bequem, Digga. Digga, Umziehen hat dem Typen auf jeden Fall was gebracht. Der zieht sich von Orange auf Grau um. Wieder im Knast auf Orange, Digga. Digga, warum darf Liam eigentlich zugucken, Digga, wie sich mein Ex umzieht? Hört mal auf, Digga, halt für euch die Ohren zu. Das ist meine. Ich, Digga, du hast nicht Kontaktlinsen mit deiner Brille. Das ist gar nicht. Ja, guck mal, Bus ist blau, Digga, Klamotten sind orange. Läuft bei dir, Digga. Was mich nur nervt, Digga, die klauen immer meine Sonnenbrille, wenn ich mich hier umziehe, Digga. Die darf ich nicht mit reinnehmen, richtig ab, genauso wie meine und Kette. Und Bandana. Einmal will ich's noch anziehen, Bruder. Junior, du kennst das Spielchen, komm. Normal, Digga. Du hast kein Auto aussteigen, Herr Cola. Schon abgenommen. Yeah. Oh, nein. Portemonnaie und Wertgegenstände. Da kommen sie zurück. Bist bei uns zu Hause, Digga, gib ihm. Wie bitte? Ich muss erwarten, Bruder. Was macht Gary hier, Digga? Der hat keine Aufzeit. Keine Ahnung, Bruder. Ich kenne auch andere Seite, Bruder. Hier ist nur für coole Leute. Guck mal, Digga, weißt du, was das Gute ist, Germany? Was denn? Los Angeles. Du bist auf der richtigen Seite. Ich bin nicht Los Angeles. Ah, hier, Atlanta. Ich bin Los Angeles, Bruder. Der mit den dunkleren Haaren. Oh, wenn okay. Dings, weißt du, was das Gute ist? Du bist bei den zwei ältesten Hasen, Bruder. Jedes Mal, wenn du ab jetzt im Knast bist, wirst du uns hier sehen, Mann. Kalaschnikow-Raketenwerker, Digga. Lass dich drüber reden, Digga. Normal, Digga. Endlich trifft ihr doch mal vernünftige Leute. Wir können rein. Immer dachte ich kann dem entkommen.